Wir identifizieren uns nämlich mit dem Tier Zebra, weil die sind genauso wie wir zügellos und wild und lassen sich nicht zähmen. Und sie schauen zwar von außen eher gleich aus, aber die Streifen sind wie ein Fingerabdruck, gell? Und ja, Zebra ist einfach ein super Tier. Girl Power à la Spice Girls gab es anlässlich des Landhaus Boulevardfestes mit der Girlband Zebra. Boygroups, Girlgroups boomen. Werdet ihr gelegentlich mit den Spice Girls verglichen? Nicht nur gelegentlich. Aber hast du einen besseren Vergleich? Ja, wenn den Leuten der Schmäh ausgeht, dann wollen sie uns gerne mit den Spice Girls vergleichen, ja. Klar, wir sind vier Mädchen, wir singen alle. Der Vergleich ist naheliegend. Aber wir haben musikalisch überhaupt nichts mit ihnen zu tun eigentlich und orientieren uns auch nicht an ihnen. Wir wollen nicht an ihren Erfolg anknüpfen und wir sind nicht gegründet worden, damit wir schnell abcashen als Girlgroup, sondern wir haben uns gebildet aus einem Bedürfnis heraus, uns musikalisch auszudrücken. Mit Make Up Your Mind und Papa Chico hatten Zebra ihre ersten Erfolge. Das Album ist bunt gemischt, von klassischen Pop-Rock-Nummern bis hin zu gefühlvollen Soft-Rock-Balladen. Unsere Musik beschreiben in einem Wort kann man eigentlich gar nicht. Es ist so unglaublich facettenreich. Es sind von Rock, Pop, es sind einfach so viele Elemente darin. Ich würde sagen, unsere Musik ist einfach pures Lebensgefühl. Ein Song beschreibt einfach nicht uns, ja, also Papa Chico zum Beispiel ist einfach ein leichtes Sommerlied, das wir gerne haben, aber es ist nicht eine Visitenkarte für uns. Mind your makeup!